Schönes Arschloch, lecken. Das Arschloch, nicht die Pussy. Ohne euren Schlüssel kann ich gar nichts holen. Aber wir haben doch einen Schlüssel. Wir haben einen Schlüssel. Ich hol ein Schlafstofftier, meine Regale auf und dann schmeiß ich dich raus, das schläft hier. Ich hol ein Schlafstofftier, meine Regale auf und dann schmeiß ich dich raus. Ich hol ein Schlafstofftier, meine Regale auf und dann schmeiß ich dich raus.